Außer wir zahlen natürlich das Gold an den anderen, dann reden se wieder mit uns und wir können Sachen kaufen, aber das wollen wir ja nicht. So, Vatras. Ich habe eine Botschaft für Meister Isgaroth. Er ist der Wächter des Schreins vor dem Kloster. Wenn du diesen Weg für mich gehst, kannst du deine Belohnung selber wählen. Ich mach's. Gut, dann nimm die Botschaft und wähle eine dieser Spruchrollen. Wenn du die Botschaft überbracht hast, werde ich dich angemessen entlohnen. Ach so. Dann nehmen wir den Eispfeil. Gib mir den Eispfeil. Gut. Dann mach dich nun auf den Weg zu Meister Isgaroth. Okay. So, wir sind bereit, um uns dem Ring des Wassers anzuschließen. Ich bin bereit, mich dem Ring des Wassers anzuschließen. Dann hast du Lord Hagen deine Nachricht gebracht? Ja, aber er hat mich ins Minental geschickt, um einen Beweis für meine Worte zu bringen. Du musst entscheiden, was du als Nächstes tun willst. Mir war nur wichtig, dass er die Nachricht erhalten hat. Jetzt liegt es an ihm, zu handeln oder auf deinen Beweis zu warten. Was dich betrifft, du hast bewiesen, dass du unverzichtbar für uns bist. Du sollst zu unseren Kindern gehören und in unserem Namen in die Welt hinausgehen, um Adanos Wille zu vollbringen. Ich übergebe dir deinen Ring des Wassers. Möge er dir dienen, deine Verbündeten zu finden und mit ihnen gemeinsam das Gleichgewicht dieser Welt zu erhalten. Adanos möge dich schützen. Geh nun hin und triff dich mit deinen Brüdern. Sie werden dich in der Taverne Zur toten Harpie erwarten und dich in unsere Gemeinschaft aufnehmen. Die Taverne wirst du kennen. Sie liegt auf dem Weg zu Onars Hof. Vergiss nicht, deinen Ring zu tragen, damit deine Brüder dich als einen der Ihren erkennen. Okay, was haben wir denn mit den Steintafeln? Ich habe hier eine Steintafel. Kannst du mir mehr darüber sagen? Das sind Artefakte der alten Kultur, die wir seit einiger Zeit untersuchen. Es gibt verschiedene Arten davon. Einige enthalten Informationen über die Geschichte des alten Volkes. Und genau an diesen bin ich interessiert. Bring mir davon alle, die du finden kannst. Ich werde dich angemessen entlohnen. Das hört sich gut an. Ich habe noch eine Steintafel für dich. Gut. Hier, nimm ein paar Tränke als Belohnung. Wegen dieses Waffenhändlers. Was wisst ihr schon über den Waffenhändler? Sprich mit Martin, dem Proviantmeister der Paladine. Er ist mit der Aufgabe betraut worden. Du findest... Ach so, das kennen wir schon. Okay, jetzt haben wir den Ring des Wassers gekriegt. Wo ist der? Wolfsfell. Wir sollten vielleicht nochmal zu Ding gehen. Und Innos verlieh ihm einen Teil seiner göttlichen Macht, auf dass er dem Wirken Beliars Einhalt gebiete. So, tragen wir den Ring des Wassers. Sprach zu einem weiteren Wesen. Jetzt können uns nämlich unsere Brüder erkennen. Aber Adanos ließ die Flut kommen und das Wesen wurde fortgespült von der Erde. So, aber erstmal werden wir zu unserem Meister gehen. Für den haben wir nämlich wieder ein paar Felle. Das ist wirklich nicht mein. Und dafür kriegen wir ja wieder Gold. Da bist du ja wieder. Da sind wir wieder mit ein paar Fellen. Ich habe hier ein paar Felle für dich. Das höre ich zum ersten Mal. Ist das wirklich wahr? Wolfsfell, das ist gut. Gute Arbeit. Wenn du mehr hast. Aber gerne doch. Meine Meinung will ja keiner hören. Wie viele Pfeile haben wir noch? Er muss das ja besser wissen. Meine Meinung will ja keiner hören. Eigentlich gar nicht mehr so viel, gell? Könnten wir uns eigentlich... Ups, Entschuldigung. Na bitte, geht doch. Da bist du ja wieder. Zeig mir deine Ware. So, wir brauchen Pfeile. Da hat er welche. Man darf halt nicht alles glauben, was man hört. Dann nehmen wir einfach mal alle. Macht 200 Goldstücke. Haben wir ja. Nicht alles glauben, was man hört. Ist das wirklich wahr? Dann verkaufen wir noch ein paar alte Waffen. Noch mehr Ärger kann ich nicht gebrauchen. Ist das wirklich wahr? Ich weiß gar nicht, warum er sich so... Der Rabenschnabel, den, ja gut, bis mer den benutzen kennen, dauert des noch ewig. Also weg damit. Ich wundere mich über gar nichts mehr. Feuerpfeil hammer aa noch. Gut. Langt erst emol. Ist das wirklich wahr? Gut, dann wollen mer mol zur Die Probleme habe ich kommen sehen. Kneipe gehn. Also die Taverne, zum Toten Harpyie, oder wie die heißt. Und da werren mer mol schauen, was da abgeht. Vielleicht wissen die mehr von dene Banditen. Und zum Kloster müssen mer. Also in die Richtung. Um den annern die Nachricht zu bringen von Vatras. Das habe ich schon immer gesagt. So, hammer denn vielleicht en Trank der Geschwindigkeit? Das ist mal wieder typisch. Dann werd mer etwas schneller unterwegs. Das weiß doch inzwischen jeder. Hammer anscheinend net. Er sollte lieber den Mund halten. Oder? Er arbeitet auch den ganzen Tag. Ehrlich, ich hab's selbst erlebt. Na, hammer net. Gut. Das ist ja interessant. Oder was war das? Er sollte lieber den Mund halten. Ach, erzähl mir nicht so. Okay, da müssen mer eben so laufen. Dauert wieder etwas, aber das kennen mer ja schon bereits. Was? Ach, da unten. Gut, da rennen mer jetzt net obi. Obwohl, da war's. Ach, egal. Auf die kennen mer aa mol verzichten. Gut, auf die Brücke, da müssen mer ja aa noch uff. Wie gesagt, da warten die Banditen noch. Allerdings is es gleich e ganz Rudel. Und da müssen mer bestimmt irgendwie mit Magie oder so vorgehen, weil sonst schaffen mer die alle net. Weil mer aa net die beste Rüstung haben. Okay, da hammer die Taverne. Und da werren mer jetzt mol einschauen und mol schauen, ob uns einer anspricht. Der net. Das wundert mich nicht. Ich könnte dir Sachen erzählen. Ja? Kann er? Vielleicht er doch. Wenn er das nicht sieht, kann ich ihm auch nicht mehr helfen. Das wird sich nie ändern. Bilde ich mir das nur ein oder starrst du meinen Ring an? Ich bin mir nicht sicher, was ich davon halten soll. War doch seine Entscheidung. Es ist ein Aquamarin. Wenn er das nicht sieht, kann ich ihm auch nicht mehr helfen. Schon mal einen gesehen? Ja, das habe ich. Willkommen im Hauptquartier, Bruder des Rings. Was kann ich für dich tun? Aha, er is aa Mitglied. Erzähl mir nicht. Ich hörte von einem Treffen des Rings in deiner Taverne. Das ist richtig. Das müsste eigentlich schon so weit sein. Ich frage mich, wo die Jungs bleiben. Das habe ich noch gar nicht gewusst. Das Treffen ist heute? Soweit ich mich erinnern kann, ja. Hoffentlich wird es nicht wieder so spät. Das ist doch alles nur Gerede. Hey, so e Rüstung. Da muss man auch mal zuhören. Kriegen wir aa so eine? Von selbst ist er da nicht drauf gekommen. Ich könnte mir so etwas nicht erlauben. Das ist doch alles nur Gerede. Lares, gut, da wissen mer ja, dass der dabei is. Wer is das da? Das habe ich früher auch immer gesagt. Kurt. Glaubst du wirklich daran? Garn? Irgendwann muss es ja so kommen. Kennen mer den schon? Und da kommt noch einer daherstolziert. Der Martin. Da muss man auch mal zuhören. Das ist doch der Waffenmeister. Wenn er das nicht sieht, kann ich ihm auch nicht mehr helfen. Gut, Burm. Mir brauchst du das nicht zu sagen. Halt. Wir stellen uns einfach mal da her. Das hätte er auch selbst wissen können. Das ist eine schlimme Sache. Ja, und jetzt? Immer wieder das Gleiche. Ich hätte das anders gemacht. So, mein junger Freund, wir sind hier zusammengekommen, um deine Aufnahme in den Ring des Wassers zu feiern. Die Jungs, die du hier sehen kannst, werden ab heute ein Auge auf dich haben. Es sind natürlich nicht alle, die dem Ring des Wassers angehören, also sei vorsichtig. Ob du Mist baust oder ob du unserer Gemeinschaft einen Dienst erweist, wir werden es wissen. Ich überreiche dir nun die Rüstung unserer Gemeinschaft. Trage sie mit Stolz. Aber lass dich nicht dabei erwischen, dass du sie in der Stadt oder in anderen bewohnten Gebieten trägst. Bedenke, dass wir nicht entlarvt werden wollen. Darum darf niemand erfahren, wer zum Ring des Wassers gehört. Niemand spricht über den Ring des Wassers. Das ist unsere oberste Regel. Also, halte dich daran. Noch Fragen? Das will doch keiner wissen. Tja, wie schaut's denn mit Waffen aus? Wie sieht's mit Waffen aus? Die Waffe des Rings ist der Kampfstab, aber jeder kämpft mit der Waffe, die ihm am besten liegt. Hier hast du einen von unseren Stäben. Ich konnte nie viel damit anfangen, aber vielleicht kannst du damit umgehen. Ich könnte mir so etwas nicht erlauben. Ja, ich glaub, die mit dem Stab können wir auch nicht umgehen. Mit welcher Hilfe kann ich bei euch rechnen? Ich kann dir zeigen, wie man geschickter wird. Wenn du Hilfe im Umgang mit Nahkampfwaffen benötigst, wende dich an Cord. Er ist ein Meister der Klinge. Gan zeigt dir sicher gerne, wie man Tiere richtig ausnimmt. Von Martin kannst du viel über die Paladine erfahren. Cavalorn lehrt dich das Schleichen, Einhandkampf und das Schießen mit dem Bogen. Bei Orlan wirst du immer ein warmes Zimmer und ein Bett finden. Und was mit Magie zu tun hat, wirst du sicher bei Vatras erfahren können. Ich bin ganz deiner Meinung. Ich muss weiter. In Ordnung. Dann wollen wir dich nicht länger aufhalten. Geh nun umgehend zu Vatras und lass dir deinen ersten Auftrag geben. Brüder des Rings, lasst uns nun zurückkehren zu unseren Pflichten. Die Überfälle der Banditen haben immer noch nicht aufgehört. Wir müssen dafür sorgen, dass diese Bedrohung eingedämmt wird. Adanos erhalte das Gleichgewicht dieser Welt. Da muss man doch mal zuhören. So, wer bringt uns was bei? Der Cavalorn, wo ist denn der? Der ist ja gar nicht da. Der hätt uns dann gleich nochmal was mit dem Bogen zeigen können. Das war keine große Sache. Ich hätte das anders gemacht. Halt. Was haben wir denn? Stärke. Können wir denn noch Stärke dazu lernen? Nicht drauf verlassen. Bei wem? Willkommen im Ring des Wassers, Bruder. Das war keine große Sache. Du solltest jetzt zu Vatras gehen. Warum? Weiß gar nicht mehr, wem man noch Du solltest jetzt zu Ich werde mich da nicht einmischen. Du bist also der Neue, hm? Das ist eine schlimme Sache. Willkommen in unserer Mitte, Bruder des Rings. Ich werde mich da nicht einmischen. Ein neues Gesicht in unserer Runde. Willkommen im Ring des Wassers. Ich habe für so etwas keine Zeit. Wenn er das nicht sieht, Gut, anscheinend kriegen wir da nix jetzt von denen. Das will doch keiner wissen. Jetzt haben wir einen Kampfstab gekriegt. Das ist eine schlimme Sache. Zweihandwaffe, auf die sind wir ja nicht spezialisiert. Keine Ahnung, sag du es mir. Ich hätte das anders gemacht. Rüstung des Rings des Wassers. Das wird sich nie ändern. Gut, die ist jetzt nicht besser. Außer dass Schutz vor Feuer und Magie hat. Das will doch keiner mehr hören.